Herzlich willkommen zurück auf dem Kanal. Servus und hallo, ich bin der Markus von Castle Media. Freut mich, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Jetzt nach 2 Jahren ist es jetzt schon her, seitdem das letzte Video auf dem Kanal veröffentlicht wurde. Und vor 2 Tagen genau haben wir auf castle.media, also auf Instagram, eine Frage reingestellt, was ihr von uns wissen wollt, was in dieser Zeit passiert ist. Persönliches, Privates, Berufliches, was auch immer. Und die erste Frage kommt von Decky. Wie geht's euch und wann geht's wieder los mit Content? Danke der Nachfrage. Ich hoffe, dir geht's genauso gut, wie es uns geht. Also mir geht's super. Ich weiß nicht, wie es den Josie, der auch noch immer hinter der Kamera ist, jetzt geht. Also er nickt. Also von dem her ist alles in Ordnung. Und wie es weiter mit Content geht. Es wird jetzt dieses Video am Sonntag veröffentlicht und von da an höchstwahrscheinlich jede Woche ein Video. Wann das genau kommt, das müssen wir noch ein bisschen klären, aber so viel mal dazu. Die nächste Frage kommt von Kalle, der mich fragt: Kommt jetzt wieder regelmäßig was von dir? Und das ist eine sehr gute Frage, denn da müssen wir uns ein bisschen weiter hier runter bewegen. Es wird nämlich jetzt was sehr regelmäßig kommen und zwar alles mit einem zusammenhängenden Inhalt, kann man jetzt mal sagen. Es wird nämlich eine aufeinander aufbauende und aufgreifende Dokumentation werden. Und zwar von einem sehr, sehr speziellen und Herzensprojekt, muss man ehrlich sagen. Wir nehmen euch nämlich mit auf eine Baudokumentation. Hier wird nämlich hinter mir das Bauprojekt Sonnleiten-Residenz gebaut werden. Und ihr werdet gemeinsam mit mir, es ist mein Projekt, also mein privates Projekt kann man jetzt sagen, wird hier entstehen. Und es ist genau hinter mir, also da wo ihr jetzt hier diese Granitkante seht, schaut aus, als würde hier die Welt einfach aufhören und eine vertikale Mauer bis zum Talende, sagen wir mal, runtergehen. Das ist aber nicht der Fall. Wenn ihr jetzt weiter zu mir kommt, dann könnt ihr euch mal ein Bild machen über das Ausmaß von diesem Baugrundstück, das auch wenn man hier oben steht, noch nicht ganz so greifbar ist, weil wir eine starke Leiten auf Österreichisch haben. Ein Gefälle quasi, das nicht zu unterschätzen ist. Wir haben hier einen Höhenunterschied von 8 bis 9 Metern, also hier von der Oberkante Granitstraße bis hier unten beim Zaun ungefähr 8 bis 9 Meter. Also doch ein starkes Gefälle. Und hier auf der linken Seite wird das Gebäude hinkommen. Und ihr werdet uns hier in dieser Baudokumentation quasi auf Schritt und Tritt begleiten können. Eine Frage, die jetzt immer wieder gekommen ist, ist natürlich die: Wo seid ihr gewesen? Und das ist natürlich eine sehr berechtigte Frage, sage ich mal. Wir waren jetzt doch sehr inaktiv auf Social Media in Bezug auf unser Format auf YouTube. Und es ist einfach so gewesen, dass wir durch den geografischen Radius immer weiter hätten fahren müssen. Und dann hat sich das irgendwann nicht mehr für uns gerechnet, dass wir die Zeit an Reisekosten investieren. Wir haben aber gleichzeitig natürlich gearbeitet, logischerweise, im Zuge der Auftragsarbeit für unsere Kunden. Das heißt, wir haben ja Fotografie, Social Media und Videografie gemacht, auch im Premium-Immobilienbereich. Das heißt, wir sind natürlich die ganze Zeit quer durch Österreich gefahren, sei es Wörthersee, Wien oder Kitzbühel, die ganze Zeit unterwegs, kann man wirklich gut sagen. Und gleichzeitig ist hier dieses Projekt die ganze Zeit geplant worden. Auch mittlerweile schon fast seit 2 Jahren. Es hat sich leider durch persönliche Gründe alles ein bisschen verschoben. Auf das kann ich vielleicht irgendwann später mal im Video oder in anderen Videos drauf eingehen. Das würde jetzt einen riesen Graben aufreißen. Aber wir stehen jetzt an der Kante des Grundstücks. Wir reden insgesamt von 863 Quadratmetern Bauland. Hier in einer wunderschönen Panoramalage im wunderschönen Bad Goisern am Hallstätter See im Salzkammergut. Und die Sonne haben wir hier den ganzen Tag über. Also wir sind hier sonnenverwöhnt, perfekte Lage natürlich für ein Gebäude. Von dieser Granitkante weg, ungefähr 2 bis 2,5 Meter, dann wird hier das äußere Hauseck des Gebäudes platziert werden. Von da weg geht es dann beinahe 9 Meter hier nach vorne, also den Hang entlang. Wenn wir jetzt die Länge des Gebäudes betrachten, reden wir von fast genau 15 Metern. Und das ist doch ganz schön weit. Wenn wir jetzt hier ein bisschen entlang gehen, 15 Meter von hier weg, also wir gehen noch immer. Wir gehen und gehen und gehen, als dass man sich das vorstellen kann. Und hier ungefähr beim Erker von dem Haus. Das heißt natürlich, ist eine Seite des Gebäudes zum Großteil, ich sage mal jetzt 2/3,
in den Hang reingesetzt. Das oberste Stockwerk ist tatsächlich das Erdgeschoss, was auch gleichzeitig das Dachgeschoss ist. Aber das Erdgeschoss ist immer ein Geschoss, was natürlich als einziges komplett aus dem Hang herausragt. Und die restlichen Geschosse sind erstes UG und zweites UG. Trotzdem wird es nicht an Licht fehlen, denn an beiden Seiten, also sowohl hier raus als auch hier raus, wird jeweils pro Stockwerk kommen 2 Fenster rein, 1,40 breit, 1,30 hoch. Das gleiche auf der anderen Seite und vorne raus haben wir einen wunderschönen Vorbau. Das werdet ihr alles noch sehen. Das wird sehr, sehr spannend, sehr, sehr cool und ich freue mich extrem drauf. Ihr seht das jetzt am Sonntag. Morgen ist Baustart von dieser ganzen Geschichte, von dem Spaß hier. Wenn ihr das live verfolgen wollt, schaut gerne auf Instagram vorbei, kastel.media. Ich werde viele Stories machen, passieren wird genug und jetzt drehen wir uns mal nach links. Ihr könnt hier diese wunderschöne Mauer sehen. Diese Mauer, da ist eine gewisse Person extrem stolz drauf, dass diese Mauer so eine wunderschöne Rundung hat. Da ist so viel Beton drinnen, wie in den meisten Fundamenten von Häusern im normalen Zustand. Deswegen ist das natürlich ein sehr persönliches Projekt. Für viele, die es vielleicht nicht verstehen können, egal, jeder hat so sein Schatzi, sein Projekt und das ist sowas. Die muss aber leider weg. Die wird horizontal hier mit dem Asphaltstreifen abgeschnitten, komplett entfernt. Der komplette Hang kommt hier weg, inklusive der Buchsbäume da hinten. Also diese schöne Hecke ist ja auch schön. Und die kommt aber weg, weil hier kommt nochmal ein Abstellraum hin und gleichzeitig ein Carport mit 3 Stellplätzen. Eine weitere Frage ist gekommen und zwar vom Andi von Alpcars. Die Sportwagenvermietung unseres Vertrauens, waren schon oft jetzt auch bei Folgen dabei und der hat gefragt: Können wir Videos im selben Format wie früher erwarten? Wir werden uns auf YouTube jetzt vor allem auf diese Baudokumentation stürzen und diese natürlich mit so viel Qualität, mit so viel Authentizität wie möglich rüberbringen und euch mitnehmen. Das ist unser Fokus Numero uno. Das heißt, es werden in der Form keine Chalettouren in der Hinsicht oder Villatouren von fertigen Gebäuden kommen. Ich möchte euch wirklich hier mitnehmen auf diese Reise, die, wenn wir das richtig und gut rüberbringen, genauso spannend ist für euch, wie es auch für mich ist. Es ist für mich wirklich das erste Mal, hier so eine Neubaugeschichte, sagen wir mal, ein Neubauprojekt aufzuziehen. Ich habe tatsächlich schon mal was kernsaniert, mit sehr viel Eigenleistung, muss man auch dazu sagen. Dazu vielleicht auch wieder in einem anderen Video mal mehr dazu im Lauf. Wir werden uns da jetzt sehr viel persönlicher kennenlernen in diesem ganzen Bauprozess und es freut mich natürlich sehr, wenn ihr dabei seid hier. Da, wo ich jetzt stehe, geht schon wieder weiter mit der Mauer. Ihr seht, hier ist ein kleiner Eingang. Dieser Eingang verbindet quasi ein bisschen hier zum Haupthaus, hinten zur Hütte und ist eigentlich nur funktional, damit man mit dem Rasenmäher, mit der Schneefräse fahren kann zum Beispiel. Wird aber alles umgesetzt. Das Carport und der Aushub, der geht bis hierher. Also, Buchsbaum, wir gehen hier runter, ungefähr. Es ist sogar für mich schwierig natürlich vor Ort beim Gelände das zu sagen, aber ungefähr. Ich würde sogar noch meinen, dass es noch weiter hinten ist. Es ist ungefähr hier. Und da ist hier eine 3 Meter hohe Mauer, die wirklich vom Boden dann, ihr seid ja ziemlich weit oben, nochmal hingebaut werden wird. Und da, wo ihr steht, ist genau der Übergang, wo diese Mauer sich an eine Steinwurfmauer schmiegt, sagen wir jetzt mal. Und das wird auch der Punkt sein, wo wir dann am Ende des Tages uns anschließen werden. Wir werden diese Steinwurfmauer quasi als Basis nehmen, um hier ganz neu zu starten. Jetzt kommen wir aber zu einem weiteren spannenden Punkt. Nämlich, was ist denn jetzt hier der erste Schritt? Montag wird gestartet. Der erste Schritt wird die Baustelleneinrichtung sein und die ersten Wochen jetzt im Zuge von dem Ganzen. Es wird das alles abgeschnitten, abgetragen und diese Straße wird in der Form nicht mehr befahrbar sein. Die Straße wird hier vorbeilaufen. Also wenn ihr hier oben rechts den Buchsbaum seht, da geht das vorbei. Liebe Nachbarn, es wird alles trotzdem funktionieren und passen. Ihr werdet vorbeifahren können und wir werden schauen, dass alles so gut wie möglich und so problemlos läuft. Also da fährt man dann vorbei. Hier wird alles abgesperrt werden mit Baustellengitter und. Jetzt mal für den ersten Schritt. Hier kommt das Dixie-Klo hin, laut derzeitigem Polierplan bzw. Baustellenplan. Dieses ganze Areal, quasi der Vorplatz des Hauses. Hier ist der Haupteingang, Garage. Genau hier
kommt der Kran hin. 30 Meter hoch, 35 Meter Ausleger, natürlich ebenso abgezäunt von der Baufirma, aber dazu noch vieles mehr dann später in den kommenden Videos. Wir haben uns nämlich ein paar Sponsoren für diese Baudokumentation auch an Bord geholt. Wie gesagt, alles dann weiters später. Hört sich ein bisschen leichter an, wenn man das jetzt so sagt, aber es ist doch um einiges schwieriger, als wie es sich anhört. Dann kommen wir zum nächsten Punkt, Thema Baustelleneinrichtung. Vielleicht machen wir es so, ihr geht hier rüber und ich gehe über das Grundstück. Mit den eisweißen Schuhen auf der Baustelle, meine Damen und Herren. Das hier ist auch alles neu. Ein Baugrundstück, für die, die es nicht wissen, ist natürlich immer ein Prozess, ein Projekt, das von Aufschließung mal angefangen bis hin zu Vorbereitung, Einreichung und natürlich sehr viel von einem fordert und man muss sehr viel vor Baustart schon mal machen. Kommen wir aber dann im nächsten Video dazu. Da, wo ich jetzt stehe, ist jetzt mal der Schacht platziert worden. Was da drin ist, sage ich euch dann alles. Aber da, wo ich jetzt stehe, kommt jetzt geplanterweise der erste Container hin. Und zwar Container für den Polier. Dahinter kommt der Container für die Mannschaft. Und dahinter nochmal kommt der Container für Werkzeug. Und von da wird quasi dann die Basis geschaffen, um an diesem Projekt weiterarbeiten zu können. Jetzt gehen wir ein bisschen weiter. Wie ihr seht, wir sind jetzt hier unten und da ist es jetzt richtig vom Vorteil, dass wir einen Gimbal haben. Also eine quasi Wasserwaage, die die Kamera immer gerade hält. Da könnt ihr jetzt mal so richtig diese Neigung des Grundstücks sehen. Wir sind jetzt sogar auf einen, sagen wir mal, flacheren Teil des Grundstücks. Ihr seht von der Straßenkante bis hier runter, da ist das Gefälle noch mal um einiges steiler. Aber wir gehen jetzt noch mal ein bisschen weiter runter. Und zwar ungefähr ist das jetzt jetzt sind wir ungefähr auf der Mitte des Grundstücks. Also genau, ein bisschen weiter runter noch, jetzt sind wir ungefähr auf der Mitte des Grundstücks. Also wenn man hier dann vorbeischaut, seht ihr diese schöne alleinstehende Esche, steht auch schon ein paar Jahrzehnte und die möchten wir auch auf jeden Fall behalten. Wenn man quasi vom Balkon rausschaut, von den Fenstern rausschaut und hier bei so einer exponierten Lage so einen Baum vor sich zu haben. Also ich finde das sensationell. Ich würde es extrem schade finden, wenn der gehen muss bei diesem Projekt. Und an und für sich müsste es sich ausgehen. Vielleicht könnt ihr in der Ferne, jetzt hat sich der Himmel ein bisschen gelichtet, den Krippenstein sehen. Dieser Berg ist natürlich hier für die Region, vor allem für Bad Goisern, sehr prägnant und wir haben hier eine sensationelle Aussicht auf den. Es ist nämlich wirklich total symmetrisch, aber ihr seht es schon. Hier sind überall Berge, traumhafte Aussicht und ja, wir werden ein paar Videos wahrscheinlich auch zur Umgebung mal machen müssen, einfach um euch das ein bisschen näher zu bringen. Wer das Salzkammergut noch nicht kennt, meiner Meinung nach einer der schönsten Regionen im ganzen Alpenraum, würde ich schon sagen. Also es ist wirklich so. Ich bin natürlich ein bisschen voreingenommen, ist natürlich meine Heimat in der Hinsicht, also bitte seid mir da nicht böse. Es ist sicher auch bei euch schön. Unter dem Baum fällt das Gelände nochmal extrem. Das ist nochmal steiler als oben bei der Straßenkante, also nochmal eine ganz andere Geschichte. Da werden wir nicht runterkommen. Wir werden ungefähr ein paar Meter drüber sein. Ich würde mal sagen 4 bis 5 Meter drüber. Das Haus selber, wie gesagt, es geht 9 Meter raus und zusätzlich zu den 9 Metern muss man natürlich die 2,5 Meter von oben noch mitrechnen, wo dann das Haus erst beginnt. Und dann hat man noch den Balkon, der geht nochmal 2,5 Meter raus. Muss man natürlich dann alles ein bisschen zusammenrechnen, aber eine super schöne Größe, super schöne Ausstattung, auch vom Flair her, vom Format her. Vom Stil her will ich noch gar nicht zu viel dazu sagen, das werdet ihr alles sehen. Und ja, Montag geht's los, liebe Leute. Ich hoffe, ihr seid dabei. Schreibt gerne in die Kommentare eure Fragen dazu. Oder generell geht's mit uns ins Gespräch. Wir werden auf jeden einzelnen Kommentar eine Antwort geben. Wir sehen uns auf Instagram oder beim nächsten Video dann nächstes Wochenende. Nehme ich jetzt mal an. Macht es gut. Servus.